Einmal Flexrohaustausch. Dieses ist Effekte. Komma. Flex. Und das neue Flexrohr. Auspuff. Zement. Neue sieht richtig gut aus. Mit Schelle. Dieses alte geschweißt. Da ist der Defekt. Ein großer Fehler. Zu laut. Zu kaputt. Kein TÜV. Ja. So, dann schauen wir mal, ob wir das abgeflext bekommen. So, nun haben wir das alte Rohr ab, alte Flexrohr besser gesagt. So, muss man es noch ein bisschen entgraden und sauber machen. Hier ist das alte. Da freut sich der Schrotthändler. Für das halbe Kilo Altschrott. Und nun das neue drauf. Entgraden. Draufschieben, entgraden, sauber machen, draufschieben, Schelle befestigen, Krümmer wieder einsetzen, Schelle festziehen mit Auspuffzement und schon läuft der Wagen wieder. Viel Spaß. Dann reinigen. Nämlich ist diese Flexscheibe. Korn 24 ist ein bisschen grob, aber ist in Ordnung. Hier habe ich noch eine gebrauchte. Und damit werde ich dieses sauber entgraden. So, nun ist es sauber. Sehr schön gemacht. Kribbelt's. So. Und jetzt schauen wir das Flexrohr drauf passt. Und zwar einwandfrei. Ohne Probleme. So, nun Auspuffkit, Dichtungsmittel, schön kann man den Auspuff wieder einbauen. Bei Fragen einfach mal melden.